Karl Hoffmann Furda, 1920 inci, Inam Ruhigen Viertel von M. Onchen geboren. Was in einer kleinen Wohnung, ber der Fachradwerkstatt Sens, Vetters, of Science School. Einstein Erinnerungen, Werendai Nachmittag, Andenen, Erzainum, Wetterhalf, Katanzu, Spannen, Spichanzu, Richten, en Metal, Solangzu, Polieren, Bis Sim, Lik GL, Ensti, Karl Tiar, Tedavan, Einstagingenieur Zuwerdan. Bezoek sogar ein technische Schule, anzeignet abends bis SP. Te mechanischer Skizen, Sanelera Ranten, inbegabt, geduldig, gebisen. Doh, 1940, bevor sein Studium abschloss, en konnte, voor de Kaiserwehrmacht eingezogen, wie Wilhelm, naar verstaan, wenig von Politik. Kannte, nur sein, Pflicht an das Stil, versprechen, sein Mutter, und sein Kleinschwester, zu School. Tezen, während seiner Ausbildung an, während Bergtraff, Emil Becker, einen Heliken, humorvollen Soldaten, aus Hamburg, die beiden wurden, unser Translech, Zwijgen Nare, die versuchten, in inom Krieg zu berleben, der GR, war als wasai konten, Kapitel 2, Andai Asfran, in Samar 1942, Furda Karl Geminsam, MIT der ke-6, Arme Andai Asfran Geschick, Dairis Warlang, Birth, LTZ, Gevoller Soldaton, Enigelaschen, Ander Schweigen, Wilmait Angst in den Augen. Als Karl in Rusland Ostig, bemerkte, durch den Himmel, weit, leer, en graues Meer, das Zweit, das bemerkte, war der Geruch, roch kalter Stahl, en de irgendwo, in der Fern, Krieg. Kapitel 3, en Marsch in Stalingrad. Im August 1942, Erich die ke-6, Armee, Stalingrad I Einstadt, die von monatelengen Bombardierungen bereits halb zerstört war. Jedes Gap, Ude war auf Garrison, jedes Stroh, Vollertar, Meer, die Soldaten sagten, Higher Command naar zum Sterben, kal kalte nichte, glaubt nicht, en hält zu sein, wollte nur berleben. Der Kampf in Stalingrad war anders als was kannte. Es war kein Offensfeld. Es war ein Labyrinth aus Schat. Es hulen Ruinen. Jede Trap war ein School. Zengraben, jedes Fenster einem, Glischer Tod, jeder Schatten ein Falle. Karl Ansen, suke bezogen Stellung in einer Zers, Traktorfabrik, Stalter, Ger, Einjes, RSTW, ND, Schuputsen lang, Furda Dayes, Irzuha, Kapitel 4, Hunger, Frost, Onfort, der Winter, Kam, Ever, die Temperaturen, vielen auf, -30 derajat Celcius, das Essen Furda. Nap, die Brotrationen waren so klein, das Soldaten, Kajar, Melstreiten, Wasserguanen sei aus, Gesmolzonem Schnee. Karl schrieb, kurzer Brief, an sein Mutter, mock dir, keine Sorgen. Ich erf, lemin Pflicht. Ichi, zer, Sektor, Hanta Wider, Den Hang, Noch,
die Erfrierungen. Noch die en, tet, in denen, watch leg undewer tijd, op der en, kaste ensklag durch, das Dach kam. Emil Firset, immer. Die Stimmung zu haben, when we're there. Sie kesin, lachter einmal. Riperes du mir mein Fahrrad kostenlos? Karl grins, nur wenn du versprichst, en je wieder damit zu fahren. Doch die Film, innern wussten bet, niemand konnte sicher sein, dass Arnoldhauser, Kekeronwe, de Kapitel 5, Januari 1943, der Tag, Andem Alis Keskah, M ke-20, Januari 1943, began ein erne uter sovjetischer Grow, Angriff Artillerie Ersch, Terte den Boden, Granaten explodierten im Minutentag. Narschien, not sonit, turn die nicht, mehr kommen konnten. Kal daar, kete sich hinter einen verbogenen Stalter, w, Rennstopp Anstin von der Dekevilen, dan RS, Emil Stim, Karl hilf mir, Karl rantelos, Erfand Aimil Imscheni, Blut STR, Antar aus, Innertiefen Wunda im, Bin, en Splitterhead in Schwur getroffen. Der Schini in Herum F, erbite Sitzrot. Emil Hodge, lass mich. Love, du kannst es not schaffen. Carlos Team zitterte, eber sein, Antwort war, klar ich lastit, nicht, zur sich Ursach ein zerbrochen Holz. Im Schad, Karzo, sei heran. Rolta Emil darauf, trotz dessen Smerzensrei, anbegann, Zuziehe, Kapitel 6, des 200 Meter Wunder, des 200 Meter Solton, sein Leben definieren. School, sei durchbrachen die Luft. Sniper warteten auf, jede Bewegung, Granatenlei, en den Boden, erbeben. Karl zog, den provisorischen Schlitten, durch den Schnee. En Physikmeter, sein ND, begannen zu bluten. Ein Scharfschützen-Schuss rissen sollte auf noch ein Schritt. FL starta nur ein weiterer 100 Meter. Sein Biengaben, fast not. Handertief, en Physik, wieder. Artillerie, wieder. Roach, wieder tot. Bei 200 Metern Brecht Karsley, Lich VO Ardem, letzten funktionierenden deutschen Verbandsplatz zusammen. Sanit, Teranten, heraus. Bist du fair? Sikate, du bist du C. Diasisfeld, gelaufen. Mitte, inom, perundetan. Kalnik Tashwah, iste. Mein Freund, die Sanit, terka, ampeften, stundenlang, Emil. SP, tersakten. Sei, RST 2 in minute SP, tergekomen. Retot, Karl F, Helta sich nicht V, en help. RF, Helta sich leer. Irsa, PVT, en gefroren. Eber Emil Lepte, Kapitel 7, Der Fall von Stalingrad, Die TG Vergingen, Die Deutschen Linien, Brechen zusammen, M kedua, Februari 1943, kapitulierte Die ke-6, Arme, Karl an Emil. Gemeinsam, emite Tausenden, Anderor, worden gefangen, genommen, anders, den Schneemarscher. Karl hielt Emil aufrecht, wenn dieser Schwank, sei kamen, in ein, sowjetisches, kriegsgewandenen Leger, will, berlepten den Hunger, die Krankheiten, en die Kälte nicht.
aber Karl gab nicht aus. Sen Rationen Rarbatiteha als jeder and Award next when Emil Fieber had Kapitel 8 Nauchdam Creek 1945 Nauchkriegsanda Furda Karl Entlassen Kartanoch Munchenzer Sike Abgemager Gezeichnet MIT Narben Anka per Onzela Sein Mater Winta als Sei Insa Sein Schwester Umarmte in Minuten lang Karnom sein Ingenieurstudium nicht wieder auf Erbaute Stattdessen die Fahrradwerkstatt Sens Vetters wieder auf der einzige Ort an dem Erfrieden von Emil besucht in jedes Jahr. Manchmal sprechen sie Berdenkrieg, meistens wegen sie zusammen. Viljar SP, ter fragde Karls enkel, Opa worst doen held. Karls school telte den kop, nein, ich war nur einmal der sein Versprechen gehalten hat. In einer Welt, die vergessen hat, was ein Versprechen bedeutet.